Kennt ihr eigentlich schon die elektronische Öffnungsunterstützung für Kühlschränke? Nein? Dafür muss man einfach nur gegen die Tür an der Seite etwas drauf tippen, dann fährt er schon so ein Spalt auf und ich kann problemlos die Tür vollständig öffnen. Aber für viele stellt sich jetzt natürlich die Frage, ach, was ist, wenn ich da einfach mal so gegenkomme und der die ganze Zeit offen steht? Wenn ich zum Öffnen einfach nur dagegen komme, dann geht er zwar diesen Spalt auf, aber nach einer Zeit, wie ihr seht, geht er auch von alleine wieder zu. Also ihr braucht keine Angst haben, dass euer Kühlschrank den ganzen Tag offen stehen bleibt.